chers collègues, Monsieur le vice-chancelier de la Confédération, Mesdames et Messieurs. Je crois qu'on peut le dire maintenant, dans la situation telle qu'on la voit aujourd'hui, constatons que le système de santé et les hôpitaux suisses ont pu se préparer à la situation qui se produit. Vous avez vu que les hospitalisations continuent d'augmenter, mais les places, et notamment aux soins intensifs, ne sont pas toutes occupées. Nous avons un équilibre aujourd'hui qui est fragile, mais qui existe. Bilan sur la situation, le nombre d'infections continue d'augmenter. Nous avons actuellement 19 303 infections, un peu plus de 1000 nouveaux cas aujourd'hui. Les décès également continuent d'augmenter et les hospitalisations aussi. On est passé à 2180, plus 271, ça veut dire plus 15% d'hospitalisation. Donc et ça, c'est un élément extrêmement important à suivre, parce que c'est ça à la fin qui fait est-ce qu'on arrive à faire face ou pas. Et cette augmentation, naturellement, nous la suivons avec beaucoup d'attention. Cela dit, nous savons aussi que pour que la situation soit maîtrisée, eh bien, il faut que ces chiffres non seulement arrêtent d'augmenter, on n'a pas encore atteint le sommet, ni pour les infections, ni pour les hospitalisations, mais il faut aussi clairement qu'ensuite un signal de détente et de redescente se fasse. Et nous avons, dans ce cadre-là, encore une fois, comme principal point d'accroche, point d'ancrage pour observer cette situation, les hospitalisations qui sont maintenant de plus en plus précisément récoltées pour voir la situation. Dans ce cadre, nous sommes toujours dans cette situation où nous devons poursuivre, dans le fond, sur la même ligne, respecter les règles d'hygiène et de distance, dans la mesure du possible, travailler à la maison, éviter les rassemblements avec les amis, rester aussi à la maison pendant ses loisirs. Et je le redis ici, alors que de manière importante maintenant, nous sommes dans une situation où nous devons pouvoir tenir bon, comme société, tous ensemble, et ce, alors que les beaux jours arrivent, que le mois d'avril arrive, que le beau temps est là aussi, et que nous allons aussi vers une période de Pâques qui traditionnellement est justement réservée pour la détente, les premières sorties à l'extérieur et pour les rencontres avec les amis et la famille. Et je crois que maintenant, plus que jamais, dans cette situation, nous devons continuer ce travail de longue haleine que nous avons commencé ensemble. Quelques informations sur les décisions de ce matin. Tout d'abord, les mesures pour le Tessin ont été prolongées jusqu'au 13 avril. Le canton du Tessin a déposé une demande de poursuite, enfin avec quelques modifications, mais une demande globalement de poursuivre sous le régime de l'article qui permet des exceptions pour les cantons particulièrement touchés. Ça a été prolongé maintenant jusqu'au 13 avril. Ce que je souhaitais ici vous communiquer, avec une situation, je crois, au Tessin aussi qui évolue, qui est observée de très près, qui n'est pas complètement sous contrôle, mais qui évolue dans un cadre que nous pouvons et que le Tessin peut contrôler et accompagner. Un autre élément qui nous paraît extrêmement important, c'est dans le fond de voir quelles sont les conséquences de toute cette situation sur la situation dans la population. Nous savons que rester à la maison, rester dans des espaces fermés à plusieurs personnes peut créer des tensions. Nous observons aussi naturellement le risque de voir les violences domestiques augmenter. C'est évidemment aussi une priorité pour les cantons et la Confédération. Et la Confédération a créé une task force qui suit l'évolution de cette situation. Nous devons rester attentifs. Plusieurs cantons ont déjà augmenté les places d'hébergement, prévu du personnel supplémentaire pour faire face à cette situation. Autre décision, ce matin, le Conseil fédéral a décidé, und ich will das auf Deutsch vielleicht sagen, der Bundesrat hat beschlossen, die Versorgung mit wichtigen medizinischen Gütern enger zu koordinieren. Wie Sie es wissen, es ist normalerweise nicht eine Aufgabe für den Bund, aber in der heutigen Situation müssen wir schon sehen, es lohnt sich wirklich, das noch enger und besser zu koordinieren. Und die Kantone werden verpflichtet, dem Bund ihre Materialbestände zu melden. Betroffen sind hier zum Beispiel insbesondere die chirurgische Masken, die Beatmungsgeräte, diagnostische Tests, Schutzkleidungen und noch viele andere Sachen. Und das Ziel hiermit ist, die Bestände langfristig sicherzustellen, auch rasch reagieren zu können und das Material effizient einzusetzen. Und der Bundesrat hat auch beschlossen, die Regeln zu lockern für den raschen Zugang zu neuen, vielversprechenden Therapien und bestimmten Medikamente.
Encore d'autres éléments qui ont également occupé le Conseil fédéral ce matin. Nous avons précisé l'ordonnance pour ce qui concerne, et vous l'aurez remarqué mercredi, pour ce qui concerne les campings. Les campings doivent rester fermés dans cette situation, sauf avec quelques exceptions pour les personnes qui y vivent. Il y a aussi des personnes qui sont durablement dans les campings, mais sinon ils doivent rester fermés. Et puis une situation qui a créé pas mal de questions et de savoir ce qui prévaut pour les garden centers. Nous savons que c'est une période extrêmement importante pour ces magasins, parce que c'est maintenant évidemment que les jeunes pousses arrivent, et puis que c'est maintenant qu'il faut pouvoir faire les plantations. Et nous avons, parce que beaucoup de cantons ont posé la question et ont souhaité trouver une solution, nous avons, et je dois le dire ici clairement, une solution qui existe, qui est pratiquée dans un nombre déjà relativement conséquent de cantons et qui respecte l'ordonnance fédérale. Pour vous l'expliquer brièvement, sans entrer dans trop de détails, il s'agit de la possibilité pour les personnes de passer commande par téléphone et puis d'aller dans une forme de drive-in que les garden centers organisent à un moment précis qui a été fixé d'avance, aller chercher ce matériel. Donc sans que les garden centers soient ouverts, ils ne sont pas ouverts pour le public, ils sont ouverts pour le personnel qui peut préparer les commandes, mais c'est possible d'y avoir accès. Et puis, dernier élément, je dois vous parler aussi un petit peu, je l'ai dit, des vacances et des week-ends. Et là, extrêmement important de rappeler que dans cette situation qui nous attend durant les prochaines semaines, les prochains jours et les prochaines semaines, nous avons constaté aussi dans d'autres pays que ce qui pose le plus de problèmes pour faire face à cette épidémie, c'est lorsqu'il y a des groupes de population qui se déplacent. Et sur le plan intérieur du pays, les groupes de population qui se déplacent notamment au moment des vacances, au moment des week-ends. Vous avez vu l'appel du Tessin à ne pas se rendre au Tessin. Je vous l'ai déjà dit ici, j'ai vu que les autorités cantonales le disent aussi, mais c'est quelque chose qui ne vaut pas que pour le Tessin, ça vaut pour toutes les régions touristiques qui pourraient être concernées. J'aimerais ici vous rappeler que c'est important d'éviter les déplacements massifs de population sur le plan intérieur, parce que ça nous crée des problèmes pour maîtriser cette évolution et cette situation. Pour terminer, peut-être, nous voyons bien, tout le monde a envie maintenant que cette situation évolue, que nous puissions sortir de cette situation. C'est absolument compréhensible, mais il faut le dire, aujourd'hui, tous les chiffres que nous avons, ils continuent d'augmenter. Et nous avons une situation qui n'est pas complètement hors de contrôle. Heureusement, ils augmentent moins fort que ça aurait pu être le cas, mais ils continuent d'augmenter. Et nous savons qu'aussi longtemps que ça augmente, naturellement, nous avons un problème qui se développe et qui s'accroît. Mais nous savons aussi que nous ne sommes pas ici en train de gravir un sommet, mesdames et messieurs. On n'est pas en train de gravir un sommet. Et ça n'est pas comme à la montagne, quand on a atteint le sommet de la montagne, c'est fini. Ici, nous avons à maîtriser une situation épidémique complexe, et nous savons évidemment, et vous le voyez dans d'autres pays, il aura fallu que les mesures portent effet jusqu'à ce qu'on ait une réduction forte de cas pour pouvoir, dans le fond, accompagner cette situation de la meilleure des manières possibles. Ich wollte auch noch sagen, wenn man anschaut, was passiert international und in Europa und auch weiter, Sie haben gemerkt, dass China hat sehr hart reagiert im Januar, ab dem Moment, wo das Problem anerkannt worden ist, und hat begonnen, lockern zu können, nur nach 2 Monaten. Nur nach 2 Monaten, es war möglich, wieder etwas zu lockern, und nach dieser Lockerung ist es wieder begonnen. Das heißt, es ist wirklich eine sehr schwierige Situation, die wir hier beseitigen müssen, und es braucht viel Ausdauer, viel Flexibilität, das sage ich immer wieder, viel Bescheidenheit, Entschlossenheit, aber auch Ruhe nach wie vor in dieser Situation. In Europa auch. Wir müssen mal sehen, was passiert bei uns in den nächsten Wochen und Monaten, aber in Europa auch. Die Signale im Moment sind nicht Richtung einfach, alles wird sich von allein regeln. Voilà, noch letzte Wörter vielleicht auf Deutsch. Wir sind da in einer ziemlich fragile Situation. Wir haben eine Situation, die unter Kontrolle ist. Die Spitäler sind nicht überlastet. Es gibt nach wie vor Plätze. Wir können das im Moment nicht so schlecht meistern. Und es zeigt auch, dass die Maßnahmen, die wir genommen haben, und ich muss noch einmal hier die ganze Bevölkerung dafür danken, dass wirklich diese Maßnahmen nicht nur verstanden worden sind, aber auch akzeptiert worden sind und umgesetzt worden sind. Das hilft uns sehr, die Schaden zu minimieren für unser Land, für die besonders gefährdeten Personen, für das Gesundheitssystem, aber auch, das muss man nie vergessen, auch für einfach eine Schweiz, die funktioniert und die auch wirtschaftlich weiter funktioniert.
Voilà ce que je voulais vous dire. Es gibt einfach keinen so einfachen Ausstieg. Es gibt eine Transition, die wir da jetzt machen müssen. Es wird kein plötzliches Ende dieses Corona-Lebens geben, leider. Es gibt einfach nicht so einen Moment, wo man sagen, es ist Ausstieg und es ist fertig, es ist Exit und es ist fertig. Es wird vielmehr ein langsamer Übergang werden. Das werden wir selbstverständlich mit dem Bundesrat gut analysieren können, ab dem Moment, wo wir gute Daten haben, um das wirklich sehen zu können. Diese Arbeiten sind im Gang, aber wir sind noch nicht so weit, dass es gemacht wird. Dernier mot, mesdames et messieurs, pour vous rappeler, les enfants ne vont plus à l'école depuis un mois. Les universités sont fermées. Tous les restaurants sont fermés. Beaucoup d'institutions sont fermées, les cinémas, les théâtres, toutes les terrasses, les places. On ne peut plus visiter ses parents ou ses grands-parents dans un home ou à l'hôpital. C'est une situation sérieuse. Et ça n'est pas le moment, parce que Pâques arrive, de tous se diriger dans les régions touristiques, d'aller dans les maisons qu'on peut trouver dans les cantons touristiques. Il est temps aujourd'hui de voir que la situation implique aussi que durant les jours de fête ou de calme, eh bien, il est important aussi de rester à la maison, de respecter les distances, de respecter les recommandations. Encore une fois, ça n'est que tous ensemble que nous réussirons à maîtriser cette situation difficile. Ça prend du temps, il faut de la patience et beaucoup d'endurance pour le faire. Et j'aimerais ici remercier toutes celles et ceux qui, c'est dans notre population, la population qui vit en Suisse, qui s'engage pour que ce soit à la fin, qu'on puisse dire à la fin, nous avons été capables, dans des bonnes conditions, de minimiser les dégâts et de maîtriser cette situation. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Herr Bundesrat Maurer, Sie haben das Wort. Ja, meine Damen und Herren, ich komme zu Ihnen mit dem Bürgschaftspaket. Sie erinnern sich, der Bundesrat hat ein Paket von 20 Milliarden gesprochen als Verpflichtungskredit, mit dem Bürgschaften gewährt werden. Der Bundesrat hat heute die Aufstockung dieses Paketes um weitere 20 Milliarden beschlossen. Wir werden 10 Milliarden davon nächste Woche der Finanzdelegation als Vorschuss beantragen. Die Delegation tagt am nächsten Dienstag. Wo stehen wir in diesem Geschäft? Wir haben gestern Abend nach 8 Tagen, wir arbeiten oder die Banken arbeiten Samstag und Sonntag durch, 76.000 Bürgschaftsgesuche abgehandelt in einem Kreditvolumen von 14,3 Milliarden. Diese Zahl zeigt, dass das Ende dieser 20 Milliarden bald erreicht werden kann. Wir möchten dieses Programm durchführen, daher Aufstockung um 20, Vorschuss um 10 nächste Woche. Wir werden das weiter dann beurteilen. Vielleicht etwas, dass Sie die Zahlen einordnen können. In diesen Bereich fallen KMUs, davon haben wir in der Schweiz etwa 530.000. Wir gehen davon aus, dass rund 400.000 direkt oder indirekt von den Auswirkungen dieser Krise betroffen sind. Von diesen 400.000 möglichen Betroffenen sind 350.000 Kleinstbetriebe zwischen 1 und 9 Mitarbeitern. Also das Gros liegt darin. Wenn Sie jetzt diese Zahl dieser 14,3 Milliarden mit den 70.000 abgehandelten Bürgschaften teilen, dann kommen Sie im Durchschnitt auf einen Bürgschaftsbetrag von etwa 180.000. Das heißt, wir haben sehr viele kleine im Umfang von vielleicht 50.000 und dann sind auch die ersten größeren eingetroffen. Wir können ja das bis 500.000 machen. Ich gehe nicht davon aus, dass alle möglichen Betroffenen von 400.000 ein Gesuch stellen werden für eine Bürgschaft. Wir haben jetzt 70.000 dieser möglichen 400.000, aber diese Zahlen zeigen doch, dass das Bedürfnis nach wie vor vorhanden ist. Und die Zahlen sind in den letzten 2 Tagen wieder gestiegen. Also es ist nicht so, dass wir eine Spitze gehabt hätten am Anfang, sondern die Zahl der Gesuche nimmt immer noch leicht zu. Fragen, die sich stellen oder die sich Ihnen stellen, das ist die Frage des Missbrauchs. Wir haben Ihnen am Anfang gesagt, dass wir das Schwergewicht auf eine rasche, unkomplizierte Abwicklung legen und durchaus uns bewusst sind, dass der eine oder andere Missbrauch passieren könnte. Auch bei uns kommt die eine oder andere Geschichte an. Der Bundesrat hat deshalb heute entschieden, dass wir die Kontrollmechanismen, die in der Verordnung ja bereits festgelegt sind, weiter vertiefen. Wir haben ja auch in der Erfahrung mit den Banken jetzt einige Dinge festgestellt, die wir entsprechend verbessern können. Für uns ist aber das Missbrauchspotenzial, das durchaus vorhanden ist, nicht ein Schwergewicht. Ich gehe davon aus, dass wir das im Griff haben
Und wir werden das auch längerfristig ja kontrollieren können, weil Sie können sich ja vorstellen, jemand, der den Bund jetzt über den Tisch ziehen will, der hat auch ein Konstrukt dahinter, das man vielleicht nicht in 10 Minuten feststellt, aber das wir in den nächsten Wochen feststellen werden. Also wir haben entsprechende Maßnahmen ja festgelegt in dieser Verordnung mit Geldstrafen. Es gibt auch strafrechtlich relevante Tatbestände, wenn das dann wirklich der Fall sein müsste. Wir gehen nicht davon aus, dass das ein großes Potenzial ist. In Bezug auf diese Kontrolle haben wir auch die PwC eingeschaltet, die diese Bürgschaftsgesuche beim Eingang in die Bürgschaftsgenossenschaft dann noch einmal kontrolliert. Und auch die Finanzkontrolle wird sich bei diesem Bereich einschalten. Aber wie gesagt, es ist für uns nicht das gleich große Thema wie vielleicht bei Ihnen. Aber wir wenden selbstverständlich jede Aufmerksamkeit darauf, dass das nicht passiert. Das wäre aus meiner Sicht der Beschluss von heute. Danke. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Monsieur le Conseiller fédéral Cassis, vous avez la parole. Grazie, signor Vice Cancelliere, signori consiglieri federali, Mesdames et Messieurs les représentants des Médias, liebe Mitbürgerinnen und Mitbürger zu Hause am Fernsehen. Sie haben es gehört, der Bundesrat unternimmt im Inland vieles, um den Schutz der Gesundheit und der Wirtschaft zu gewährleisten. Solange kein Impfstoff und kein spezifisches Medikament zur Verfügung stehen, sind nicht pharmakologische Maßnahmen das Instrument, das wir zur Verfügung haben. Bitte bleiben Sie somit zu Hause, befolgen Sie die Hygienemaßnahmen, verschieben Sie bitte Ihre Osternreise, insbesondere wenn Sie ins Tessin gehen würde. Das ist nicht der richtige Zeitpunkt, um ins Tessin zu fahren. Die Corona-Krise ist aber nicht nur eine inländische, sondern eine globale Angelegenheit. Davon sind auch unsere Landsleute im Ausland betroffen, weil sie auf Reisen oder weil sie ausgewandert sind. 800.000 Schweizerinnen und Schweizer leben im Ausland. Das SEDA leistet in vielen Bereichen seinen Beitrag zur Krisenbewältigung, sei es an der Landesgrenze, in Europa, aber auch auf der ganzen Welt. Punkt 1, wir unterstützen Schweizer Reisenden auf der ganzen Welt. Vor 2 Wochen hat das SEDA die bisher größte Rückholaktion von blockierten Schweizer Reisenden im Ausland gestartet. Bis heute Mittag haben wir 16 Sonderflüge durchgeführt und insgesamt rund 3.700 Personen aus Asien, Afrika und Lateinamerika zurückgeholt. Davon waren 2.100 Schweizer und 1.600 ausländische Reisende. Ja, wir machen das, soweit wie es geht, zusammen mit den Nachbarländern, damit Synergien natürlich benutzt werden. 5 weitere Flüge sind bis und mit Sonntag geplant. Ein fliegt gerade zur Zeit, soll in den nächsten Stunden landen und die Rückholaktion geht auch danach weiter. Bürgernahe Dienstleistungen sind ein wichtiger Bestandteil der Schweizer Außenpolitik. Ihre Bedeutung hat in der aktuellen Krise noch zugenommen. So leisten unsere Auslandsvertretungen überall große Arbeit, um blockierte Schweizer Reisende zu unterstützen. In Peru wurden zum Beispiel 120 Touristen mit Bussen aus den 1100 Kilometer entfernten Cusco in die Hauptstadt Lima geholt, damit sie und andere Reisende mit dem EDA gecharterten Flugzeug in die Schweiz fliegen konnten. Das ist nur dank viel diplomatischem Geschick auf alle Ebenen möglich. Es zeigt sich einmal mehr, wie wichtig das breite Außennetz der Schweiz ist. Das sind 170 Vertretungen in der Welt. Und wie wichtig es ist, gute diplomatische Beziehungen vor der Krise zu haben, damit man während der Krise rasch auf diese guten Beziehungen auch greifen kann. So setzen sich die Vertretungen auch für die Deblockierung beispielsweise von Gütern ein, die für die Schweiz bestimmt sind. In Sri Lanka haben wir vor wenigen Wochen eine geplante Lieferung von Elektronik-Baugruppen für Beatmungsgeräte einer berühmten Schweizer Firma nur dank der Intervention der dortigen Botschaft erreicht.
Und so viele andere Beispiele könnte ich Sie nennen heute. Durch diese globale Vernetzung kann unser Departement einen wichtigen Beitrag zur Krisenbewältigung leisten und überall auf der Welt, in der Europäischen Union, aber vor allem auch an der Grenze zur Schweiz. La solidarité internationale et nos frontières. Des relations bilatérales, en particulier avec nos voisins, je vous l'ai dit, sont importantes dans le monde comme celui-ci, dans le moment comme celui-ci. De nombreux problèmes liés au Covid ne peuvent être résolus que par une coopération transfrontalière. Pensez par exemple aux travailleurs qui viennent travailler en Suisse. Nous travaillons en étroite collaboration avec les pays voisins pour qu'ils puissent décider de continuer à laisser travailler les frontaliers en Suisse. Si les pays voisins décidaient de séquestrer leurs citoyens qui travaillent en Suisse, notre système de santé ne pourrait pas marcher, tout simplement pas. Nous avons des pourcentages de personnel de soins de santé dans nos hôpitaux qui arrivent à 50% pour l'hôpital de Genève, qui a un peu moins de 50% pour le Tessin, mais qui est dans des chiffres autour de 20-30% dans les plus grandes villes de Suisse romande et à Bâle, par exemple. Il est important donc de garder avec ces pays des relations constructives, de se parler quand il y a des décisions qu'un pays prend et de tester, de trouver la meilleure manière de suivre ces décisions des autres pays, aussi dans notre pays. En plus, grâce à ces relations, nous pouvons repatrier beaucoup de citoyens des autres pays. Hier matin encore, le collègue l'Autriche me remerciait pour avoir repatrié une centaine de passagers de ce pays. Et en même temps, il nous amène nos Suisses dans des pays voisins qui peuvent donc revenir en Suisse. Nous avons débloqué des livraisons de matériel dans les pays de l'Union européenne. Nous avons fait de manière à que les normes de l'Union européenne puissent être utilisées et adaptées aussi à la Suisse et les Suisses les reprendre. Ça a été un effort de tous les départements dans ce sens, y inclus de la présidente qui a dû téléphoner à la présidente de la Commission européenne. Nous avons également pu faire en sorte que les travailleurs frontaliers puissent être protégés dans leur état de santé. On n'y pense pas beaucoup, mais dans les pays autour de nous, la préoccupation est-ce que nos citoyens, italiens, français, allemands, quand ils se rendent en Suisse, qui a une situation plus ouverte peut-être que leur pays, est-ce qu'ils sont suffisamment protégés? Cette optique, évidemment, quand on parle de la Suisse, on ne l'a pas. Nous avons également admis des patients de l'étranger, en particulier de la France, dans un geste de solidarité. Autant que nous avons des capacités disponibles, on peut aussi être solidaire avec nos voisins. On a plus ou moins une quarantaine de citoyens français qui sont hospitalisés en Suisse et nous sommes en train de parler avec les Italiens qui ont aussi des demandes à ce propos. Nous avons intensifié les relations avec pratiquement tous les États autour de nous et plus loin de nous. Nous participons à l'alerte précoce de l'Union européenne et aux réunions du comité de sécurité sanitaire qui a des conférences téléphoniques très souvent. Cette coopération, je vous le dis, est nécessaire afin de pouvoir décider en pleine connaissance de cause et placer nos décisions dans une situation équilibrée sur le continent. Afin de poursuivre cette bonne coopération et de résoudre les problèmes concrets liés à la crise actuelle, mes collègues du Conseil fédéral et moi-même sont en contact régulier avec nos homologues européens. S'il est vrai qu'on a moins de séances internes en Suisse, on passe beaucoup plus de temps à discuter avec nos homologues européens. Dann haben wir noch in der internationalen Zusammenarbeit etwas zu sagen. Wir sind natürlich auch mit Entwicklungsländern in Kontakt. Die Besorgnis betreffend Zukunft der Pandemie im afrikanischen Kontinent ist ziemlich groß. Die Appelle der UNO, die Tätigkeiten der UNO-Agenturen, WHO, die ihren Sitz in der Schweiz haben, sind uns wichtig. Wir haben auch diese internationalen Genf zu betreuen und das sind auch vermehrte Kontakte, vermehrte Kommunikationen, weil sie Sonderwünsche haben oder weil sie
wie einige wirklich davon gemacht haben, einfach angerufen haben, um zu danken, dass wir so klar waren, so präzis in den Weisungen, die sie folgen konnten. Im Sinne einer Soforthilfe hat die DEZA bisher 18 Millionen Franken bereitgestellt für Beiträge an UNO-Organisationen, WHO vor allem, Rotkreuz, Rothalbmondbewegung und Gesundheitssystem von Schwerpunktländern. Die humanitäre Hilfe hat zudem Gesundheitsmaterial nach China, das war aber Anfang März natürlich, nicht jetzt, und nach Nepal geliefert. Weitere Hilfsleistungen sind für Griechenland, Italien, Serbien und weitere Länder geplant. Gefragt sind überall vor allem medizinische Beatmungsgeräte, Schutz, Hygienemasken sowie Geräte zur Erstellung von Desinfektionsmitteln. Es ist auch so, dass wir oft Nein sagen müssen, weil die Wünsche und die Anfragen Materialien betreffen, die wir ungenügend in der Schweiz haben. Und es ist natürlich so, dass alle diese Lieferungen mit BAG, BWL und SECO geprüft werden, um die Vereinbarkeit mit den Maßnahmen zur Corona-Bekämpfung in der Schweiz sicherzustellen. Solche Lieferungen werden also nur stattfinden, wenn diese nicht zu einer Mangellage in der Schweiz führen. Und das haben wir heute noch präzisiert in der Verordnung. Unsere DEZA, die humanitäre Hilfe, hat den Bundesstab für Bevölkerungsschutz zudem informiert, dass sie für Hilfeleistungen in der Schweiz zur Verfügung steht, sollten wir so weit kommen, dass irgendwo das notwendig sein müsste. Eine Stärke der Schweizer internationale Zusammenarbeitsstrategie sind genau ihre bilaterale Programme in Partnerländern. Und die Flexibilität, die uns diese Rahmenkrediten geben, erlauben uns jetzt rasch operationelle Entscheide zu treffen. In den nächsten Monaten werden 40 Millionen Franken umprogrammiert aufgrund dieser Krise. Im Zentrum stehen immer Maßnahmen, die zugunsten der am meisten betroffenen Bevölkerungsgruppen, seien es armen oder betagten Menschen auf der Welt. Comme vous le voyez, la politique extérieure donne aussi sa contribution, une contribution qui est très souvent un peu derrière les rideaux, mais qui est tout aussi importante afin que, devant les rideaux, nos actions en tant que gouvernement puissent avoir lieu. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Nous allons ouvrir la ronde des questions. Comme de coutume, désormais, nous alternerons entre les questions ici dans la salle et les questions au téléphone. Je vous donne la parole. Qui souhaite poser la première question? Madame Gall. Ja, der Bund schätzt offenbar das Betreuungsangebot der Kinderbetreuungsstätten sehr. Sie haben letztens, glaube ich, sogar gesagt, sie seien systemrelevant. Kommt da noch Unterstützung für die Kitas und wenn ja, wann? Ja, ich meine, wir sind in einer Situation, wo wir versuchen einfach mal zu beobachten, wo es braucht, wo es gibt Probleme, wo diese Probleme beseitigen werden müssen. Und wir müssen feststellen, dass die Kitas, wie Sie gesagt haben, aber nicht nur die Kitas, alle die Betreuungsangebote, die spielen im Moment nach wie vor eine sehr wichtige Rolle, aber in einer Situation, die nicht ganz einfach ist. Muss man aber auch hier erinnern, sehr klar, dass es ist primär eine Tätigkeit für die Kantone und für die Gemeinde. Ich meine, im Moment mal zu sehen, was die Situation bedeutet. Es gibt nach wie vor Plätze, die gebraucht sind, die auch notwendig sind. Aber mit der heutigen Situation muss man mal sehen, wie diese Organisation, die Kitas vor allem auch, mal integriert werden können in die Maßnahmen, die wir schon vorbereitet und vorbereitet haben mit dem WBF insbesondere. Es gibt noch andere Schritte, die kommen. Aber ich kann mir sehr gut vorstellen, dass diese Diskussion wird auch weitergehen. Ich meine, das Parlament hat immer eine Unterstützung gegeben in der Vergangenheit für die Schaffung von Krippenplätzen. Der Bundesrat wollte das letzte Mal aufhören, aber das Parlament hat trotzdem entschieden, weiter zu fahren. Und ich glaube, wenn wir das beobachten werden in der nächsten Zeit, dann müssen wir sehen, was gibt es als Bedarf und wo wir noch handeln müssen. Merci, Monsieur Storni. Monsieur le conseiller fédéral, vous l'avez dit, les mesures prises au Tessin peuvent être prolongées d'une semaine en ce qui concerne les mesures pour l'économie, mais au Tessin aussi, il y a une interdiction factuelle pour les personnes âgées d'aller faire les achats. On avait posé la question mercredi, on nous a dit d'attendre aujourd'hui, poser la question à vous. Est-ce que cette mesure, cette décision au Tessin est-elle légale, est-elle admissible du point de vue fédéral? Je
peux vous répondre mercredi prochain, si vous voulez. Comme vous voulez. Non, je réponds volontiers aujourd'hui. Écoutez, je crois que une mesure d'interdiction de mouvement pour les personnes de plus de 65 ans, dans l'état actuel des choses, est contraire à l'ordonnance fédérale. Mais vous savez, nous avons avec le Tessin une situation qui est quand même très particulière. On s'en rend, je ne crois pas, assez compte aussi de ce côté-ci des Alpes, si je peux le dire ainsi. Je me suis rendu moi-même au Tessin pour voir la situation, pour échanger. Nous sommes en étroit contact avec le gouvernement tessinois qui essaye de faire le mieux pour traverser cette situation. Et nous sommes d'avis que cette interdiction, elle est pas conforme à l'ordonnance fédérale, mais nous avons également pris connaissance que dans le fond, elle est appliquée avec, semble-t-il, pas mal de mesures. À ma connaissance, il n'y a aucune amende qui, par exemple, est distribuée. Donc, c'est plutôt une invitation très stricte, disons, à ne pas entrer dans les magasins où, effectivement, les risques peuvent exister pour les personnes âgées. Et nous allons certainement en rediscuter avec le canton du Tessin. Wir nehmen eine Frage am Telefon. Herr Marjanovic. Wir haben aus einem Kantonsspital gehört, dass die aktuellen Covid-Tests nicht immer zuverlässig seien, dass es falsche Positive oder falsche Negative gäbe. Können Sie uns sagen, welcher Test in der Schweiz zur Anwendung kommt und wie man mit den falschen negativen Positivtests umgeht? C'est une question pour M. Koch de l'Office fédéral de la santé publique. Oui, merci. Sehr geehrte Bundesräte, sehr geehrter Vizekanzler, vielen Dank. Ich werde das nie lernen. Die Tests, wie alle Tests in der Medizin, sind nie 100% sicher. Also es gibt auch PCR-negative Tests, das wissen wir. Das sind dann häufig Patienten, die haben sonst ganz typische klinische Zeichen oder auch ein Röntgenbild, das typisch ist für eine solche Erkrankung. Das hängt damit zusammen, dass nicht immer, wenn man die Probe entnimmt, man dann auch Virusbestandteile in der Probe hat und deshalb der Test negativ ausfällen kann. Also es liegt nicht eigentlich am Test, sondern es liegt auch an der Probeentnahme und an den Spezifitäten der Patienten. Diese Patienten, wo die Kliniker sicher sind, dass es sich trotzdem um eine Infektion mit dem Virus handelt, die werden selbstverständlich genau gleich behandelt, wie wenn der Test positiv wäre. Merci. Prochaine question, Monsieur Gaffner. Im Bewusstsein, dass es weniger schwer ist, kritische Fragen zu stellen, als richtig und gut zu führen in dieser Situation, möchte ich Ihnen trotzdem die höfliche Frage stellen, weshalb diese Verordnung 2 für die Sicherstellung der Versorgung mit wichtigen medizinischen Gütern erst jetzt kommt. Also wir diskutieren ja seit 2-3 Wochen über Anzahl vorhandene, nicht vorhandene Masken, über Tests und so weiter und so fort. Bedeutet das letztlich, dass das eine vorbereitende Handlung ist für eine Erweiterung der Maskentragpflicht, die vielleicht einmal kommt? Oder hinkt man da tatsächlich, wie es auf den ersten Blick erscheinen mag, ein bisschen hinterher? Ich würde vielleicht den ersten Teil der Frage nehmen und Herr Albrecht kann sicher auch noch ergänzen. Zuerst einmal, um zu sagen, dass es ist nicht so, dass wir haben bis jetzt nichts gemacht. Im Gegenteil, ist sehr viel gemacht worden in den vergangenen Wochen, seit mehr als einige Wochen übrigens. Und es ist auch sehr viel gekauft worden. Und wie ich auch mehrmals die Gelegenheit gehabt habe, es zu erwähnen hier, wir kaufen einfach alles, was wir finden und wir brauchen. Es ist einfach so, dass in dieser Situation weltweit sehr viele Güter, die normalerweise einfach zu kaufen sind, die sind jetzt sehr knapp. Und deswegen braucht es wirklich eine sehr rasche Handlung und sehr rasche Reaktionen. Aber dann es gab diese Diskussionen, um zu sehen, was es braucht auch noch in der außerordentlichen Lage zu schaffen. Wir hätten nie diese Möglichkeit gehabt vor der außerordentlichen Lage, weil es braucht sonst, ich meine, einen normalen Verfahren. Und die Vorbereitungsarbeiten sind dann gemacht worden, um noch zu präzisieren, wo wir noch vielleicht neue Möglichkeiten noch brauchen. Monsieur Daniel Albrecht de l'Office fédéral de la santé publique. Sehr geehrte Herren Bundesräte, sehr geehrter Herr Vizekanzler, sehr geehrte Anwesende. Wie Herr Bundesrat Berset gesagt hat, wir waren schon sehr lange aktiv und es ging nun darum, in dieser entsprechenden Verordnung die Instrumente zu verabschieden, die wir benötigen. Diese Meldepflicht der Bestände, damit wir wissen, was wir haben, eine entsprechende Beschaffung, wenn nötig, und dann auch eine entsprechende gerechte Zuteilung in der Schweiz.
Prochaine question, Monsieur Kocher. Monsieur Berset, sur ces dispositions élargies pour l'approvisionnement en matériel médical, si on prend très concrètement l'exemple d'une commande de matériel en Chine faite par des privés pour les cantons de Vaud et Genève, est-ce que ça veut dire que la Confédération va pouvoir aider cette commande, à élargir cette commande, ou à contrario réquisitionner ce matériel pour mieux le répartir entre les différents cantons? La question se pose aussi, par exemple, avec les tests de dépistage qui sont pratiqués dans certains cantons ou par certaines entreprises. Est-ce qu'il y a des mesures concrètes qui sont entreprises sur ces questions-là? Je dois vous rappeler tout d'abord, merci pour la question, qu'une des maximes principales de l'action de l'État, y compris dans la situation extraordinaire, c'est le principe de proportionnalité. Donc nous devons avoir des outils pour réagir très rapidement lorsque c'est nécessaire. On ne peut pas encore devoir créer une base légale pour agir s'il y a une urgence particulière, et dans la situation actuelle, cela peut arriver. On doit se préparer aussi à l'imprévisible, si je peux le dire ainsi, mais on agit toujours évidemment avec proportionnalité. Avec l'ordonnance, comme M. Albrecht l'a rappelé, nous avons la possibilité nouvellement d'avoir des annonces, de demander quel est le matériel à disposition. Nous avons des possibilités théoriques, en tout cas, de réquisitionner du matériel. Ce qui domine dans cette affaire, c'est la santé publique. C'est ça qu'il faut le voir. Mais évidemment, donc la santé publique et la santé de la population qui est la préoccupation principale du Conseil fédéral dans cette situation, avec tous les moyens qui doivent être possibles d'utiliser pour garantir que cette santé publique soit toujours défendue et maintenue, y compris avec, vous l'avez vu, des instruments qui sont assez nouveaux dans un État comme la Suisse, mais qui doivent être utilisés avec proportionnalité. Leur utilisation doit être aussi limitée dans le temps, et naturellement, nous souhaitons aussi vite que possible pouvoir sortir de ces instruments qui ne représentent pas, je dirais, l'ordre économique qu'on a en général dans le pays. Mais la situation actuelle l'exige. Donc oui, il serait possible avec ces outils d'agir de manière assez forte dans le sens de ce que vous avez indiqué, mais peut-être que M. Albrecht pourrait aussi là le préciser. Vielleicht als Ergänzung 2 Punkte. Es wurde auch schon gesagt, das Ziel von dieser Verordnung ist, dass der Bund die Kantone unterstützen kann. Und das haben wir auch in der Vergangenheit getan mit Masken. Und ja, es ist auch ein Bestandteil der Verordnung, dass eben, wenn nötig, eine gerechte Verteilung in der ganzen Schweiz sichergestellt werden kann. Nous prenons une question au téléphone. Monsieur Bernard Wüttrich. Oui, bonjour. Ma question s'adresse à Monsieur Maurer. La première tranche de 20 milliards incluait un crédit supplémentaire de la Confédération de 1 milliard et le reste, c'était les moyens engagés seulement si les banques demandent le versement de garanties. Est-ce que vous pouvez nous donner des précisions sur le découpage de cette deuxième tranche de 20 milliards, s'il vous plaît? Bin nicht sicher, ob ich es richtig verstanden habe. Wir haben 1 Milliarde im Budget. Dem Parlament beantragt 1 Milliarde Bürgschaftsverluste in diesem Jahr. Das ist im Budget, im Nachtragskredit 1 bereits beim Parlament, wird dort behandelt. In Bezug auf jetzt diese 20 Milliarden, 76.000 Gesuche sind bereits bewilligt, die anderen werden kommen. Das sind noch einmal, um das klar festzuhalten, Verpflichtungskredite. Es sind Darlehen, die gewährt werden, für die der Bund verbürgt. Und es sind also noch keine Ausgaben. Ob das Ausgaben werden, hängt wohl von der Dauer ab. Wir haben diese Bürgschaften grundsätzlich konzipiert auf eine Dauer von 3 Monaten. Wir gingen einmal davon aus, dass nach 3 Monaten eine gewisse Normalisierung eintritt. Wenn das wesentlich länger gehen sollte als 3 Monate, dann müssen wir wohl mit relativ höheren Bürgschaftsverlusten rechnen. Diese müssten dann im Laufe der nächsten 5 bis 7 Jahre im Budget als Ausgaben eingestellt werden. Aber das ist zu früh, um hier irgendwelche Prognosen zu treffen. Die Frage stellt sich ja auch immer wieder, sind Bürgschaften das richtige Instrument? Es ist zweifellos nicht für alle das richtige Instrument, weil auch Fonds-Perdu-Beiträge könnten für einige wahrscheinlich besser sein. Aber ich verteile ja nur Ihr Steuergeld, oder? Ich bin nur der Verteiler. Und fremdes Geld zu verteilen ist immer relativ einfach. Daher ist der Weg, wir gewähren Bürgschaften und versuchen dann Lösungen zu finden, wenn es irgendwo nicht geht, zweifellos der richtige im Moment. Aber über die weiteren Konsequenzen heute Auskunft zu geben, ist außerordentlich schwierig. Sie müssen auch das Tempo sehen. Also seit dem letzten Donnerstag wird durchschnittlich alle 4 Sekunden irgendwo in der Schweiz eine Bürgschaft bewilligt. Alle 4 Sekunden. Und das ist eine
detaillierte Kontrolle in jedem Fall ist so noch nicht möglich. Das müssen wir dann aufarbeiten, machen wir auch. Wir haben Kontrollmechanismen, sehr viel Erfahrung inzwischen bei den Banken. Weiß ich nicht, ob ich das alles richtig verstanden habe. Es war so etwas akustisch. Ja, etwas okay, leise. Madame Kleck. Ja, ich habe eine Frage ein bisschen allgemeinerer Natur, aber ebenfalls an Herrn Maurer. Der Bundesrat erhöht ja jetzt die Bürgschaften. Man hat bei der Kurzarbeit alle Schleusen geöffnet und die Zahl der Arbeitslosen ist in den letzten 2 Wochen trotzdem um 26.000 gestiegen. Unternimmt der Bund genügend, um den Unternehmen eine Perspektive zu bieten? Ich denke, wir sind ja in einem Verhältnis, in einer liberalen Wirtschaftsordnung. Und die Wirtschaft hat ihre Verantwortung, da sind Kredite gesprochen, da entstehen Beziehungen und der Staat ist einfach nicht eine Vollkaskoversicherung in diesem Moment. Was wir jetzt gemacht haben, wir haben einerseits mit dieser ersten Säule versuchen wir sicherzustellen, dass alle zu ihrem Arbeitseinkommen kommen mit der EU, mit der Arbeitslosenversicherung und auf der anderen Seite haben wir die Betriebskredite, die wir überbrücken in Form von diesen Liquiditätshilfen. Ich bin der Meinung, dass das als Sofortmaßnahme genügt, weil wir sind in einer Situation, in der wir sehr rasch entsprechende Hilfe der Wirtschaft zuführen müssen. Und da bin ich überzeugt, dass wir im Moment genügend machen. Aber es wird selbstverständlich dann eine laufende Beurteilung geben, je nachdem, wie lange diese Krise andauert. Das wird ja auch unterschiedlich sein in Branchen. Und da ist durchaus möglich, dass wir dann nachjustieren müssen. Im Moment sind natürlich die Wünsche und die Gesuche unendlich. Ich erhalte jeden Tag mindestens 1 Dutzend Briefe von irgendwelchen Verbänden und Personen, die auch noch eine gute Idee haben, wie man Geld verteilt. Aber in dieser Startphase dieser Krise ist es wahrscheinlich richtig und wichtig, dass wir diese roten Linien verfolgen. Wir sorgen für das Einkommen über die Versicherung und wir stellen Liquiditätshilfe zur Verfügung. Wenn es notwendig ist, dann muss man das später nachjustieren. Aber ich glaube eigentlich auch an die Kraft der Wirtschaft, dass sie eine Reihe dieser Probleme selbst lösen wird. Aber wir müssen uns schon klar sein, auch wenn die Binnenwirtschaft wieder einmal läuft, vielleicht gegen Ende dieses Jahres, bis die Weltwirtschaft wieder läuft mit diesen Krisen USA und so, dann werden einige exportorientierte Firmen auch nächstes Jahr noch massive Einbrüche haben. Wir sind in einer Rezession, in einer weltweiten Rezession und die Auswirkungen können noch nicht abgeschätzt werden. Daher ist es auch richtig, Soforthilfe und dann zu analysieren, wo braucht es allenfalls Ergänzungen. Und diesen Modus fahren wir. Ich glaube, für den Moment ist es nicht so ungeschickt, was wir machen, auch wenn wir wissen, dass wir damit längst nicht alle Wünsche erfüllen können. Merci, Madame Bella. Oui, par rapport à l'approvisionnement en matériel médical et en médicaments, Monsieur Berset, qu'est-ce qui manque aujourd'hui le plus à la Suisse en termes de biens médicaux et de médicaments? On a beaucoup parlé des masques par le passé. Aujourd'hui, qu'est-ce qui nous fait défaut? Alors, je pense aussi que M. Albrecht pourra certainement compléter la réponse. Je dois vous dire que ce qui manque ou ce qui fait défaut change un peu tout le temps. C'est bien la particularité de cette situation. C'est que, en fait, tous les biens qui sont les plus nécessaires pour répondre à cette situation sont demandés partout en même temps. Et ça rend la situation très, disons, assez instable. Et ça nous met une situation devant laquelle nous devons pouvoir réagir très, très vite dès que des opportunités existent. Nous avons en parallèle, je dois mentionner ici également, tous les efforts qui visent à augmenter les capacités de production dans notre propre pays. Il y a beaucoup d'innovations qui existent dans notre pays. On a maintenant toute la recherche, naturellement, qui travaille, les universités, les écoles polytechniques qui font de gros efforts. On a l'économie qui est naturellement extrêmement aussi flexible et prête à faire un très gros effort. Donc il y a beaucoup de force dans le pays, mais il y a aussi des choses qu'on ne peut pas simplement produire à court terme et pour lesquelles il faut pouvoir avoir accès à des achats, notamment en Suisse ou à l'étranger. Et là, ça change vraiment de manière très fréquente. Pour une réponse peut-être précise, bon, on ne va pas vous faire la liste parce qu'il y a beaucoup de choses qui sont nécessaires, mais peut-être que M. Albrecht pourrait compléter la réponse. Je vous en prie. Die Situation ist aktuell so, dass hinsichtlich der Schutzgüter kann der Bund berechtigte Begehren der Kantone eigentlich immer erfüllen. Die Situation ist sicher ein bisschen angespannt bei den Arzneimitteln, speziell bei den allgemeinen Intensivpflegemedikamenten.
Und aus diesem Grund haben wir jetzt auch die entsprechenden Instrumente vom Bundesrat verabschiedet, damit wir dieser Situation gezielt und rasch entgegengehen können. Merci. Prochaine question, Monsieur Clémence. Merci. Je vais vous parler de masques. Pardonnez la brutalité de la question, mais quand est-ce que vous allez admettre, vous, Conseil fédéral, que vous avez adapté votre discours à cause du manque de masques? Car si on lit bien votre plan de pandémie, on voit bien que c'est faux, le discours de dire qu'ils ne permettent pas de ralentir la propagation de la maladie. Est-ce que dans 3 semaines, par exemple, quand il y aura assez de masques, vous n'allez pas justement nous dire, eh bien, la population doit en porter partout dans l'espace public? Là aussi, on peut peut-être se partager la réponse avec M. Corr tout à l'heure. Nous n'adaptons pas les réponses en fonction de la disponibilité de masques. Sinon, on aurait pu tout au début, alors qu'il y avait assez de masques, tenir un autre discours, puis rechanger. Ça n'est pas du tout le principe selon lequel nous travaillons. Et je crois que nous sommes relativement clairs sur le fait que des masques sont nécessaires, de dire où ils sont nécessaires. Nous avons toujours dit jusqu'ici que ces masques sont naturellement très importants pour le personnel soignant. Il peut y avoir des situations dans lesquelles ils sont absolument nécessaires également, mais que, dans le fond, pour les personnes en bonne santé, eh bien, le masque n'apporte pas de plus-value très importante. Il peut même, au contraire, apporter un faux sentiment de sécurité, parce que de porter un masque quand on est bien portant ne permet pas automatiquement d'éviter les gestes avec lesquels on peut s'infecter. Ça dépend aussi du moment où on se trouve dans la stratégie. J'ai parlé tout à l'heure de transition. Donc nous voyons aujourd'hui des chiffres qui augmentent pour les infections, qui augmentent pour les hospitalisations. Nous savons que nous allons atteindre une fois un pic. Encore une fois, on n'est pas en train de gravir un sommet, puis une fois qu'on est en haut, c'est fini et tout s'arrête. Une fois qu'on a passé ce pic, on doit redescendre. Et dans la redescente, et c'est là que c'est très très important, quelle est l'évolution de la stratégie que l'on peut suivre une fois que ça redescend, une fois que c'est suffisamment descendu pour qu'on puisse l'adapter. Et là, on ne peut rien exclure. Moi, je vous dis depuis le début, de manière, je crois, très transparente et très franche et très directe, qu'on ne peut jamais garantir que quelque chose soit vrai dans le comportement ou dans la pratique pour l'éternité dans ces questions, ni même pour plusieurs semaines, ni même parfois pour une semaine. Donc il faut beaucoup de flexibilité, aussi de modestie face à la situation. C'est aussi le cas pour ce qui concerne l'évolution de la stratégie et le port des masques. Voilà ce que je peux vous dire à ce sujet. Donc on n'adapte pas les réponses à la disponibilité. Si nous arrivions à la conclusion que dans l'évolution de la stratégie, il fallait avoir beaucoup plus de masques, on le dirait, mais on devrait constater en même temps actuellement qu'on n'en a pas assez, raison pour laquelle de toute manière on est en train de regarder pour que la stratégie, si elle doit évoluer, puisse être suivie par la réalité en termes de disponibilité, raison pour laquelle on développe la production en Suisse. Bon, ce sont des masques FFP2, je crois qu'on produit en Suisse actuellement, mais également aussi pour voir s'il n'y a pas d'autres solutions qui permettraient, en cas d'évolution de la stratégie, de répondre à ces besoins. Monsieur Corr, vous souhaitez compléter? Oui, merci. Peut-être je complète. Bien sûr, on suit de très près s'il y a de nouvelles connaissances sur le portage des masques, aussi dans la littérature et chez les chercheurs. Et je peux vous assurer, jusqu'à maintenant, il n'y a rien de nouveau. Jusqu'à maintenant, ça reste aussi sur le niveau international pas prouvé que le portage des masques hygiéniques dans la population en général apporte vraiment une protection. C'est clair, c'est prouvé pour les professionnels, c'est prouvé pour des situations spéciales, mais ce n'est pas prouvé pour le portage du masque dans la population en général. Merci de cette précision. Prochaine question, Monsieur Vinzenz. Ich habe eine Frage an Herrn Bundesrat Berse wegen der Schulen. Da beginnen jetzt in vielen Kantonen die Ferien, spätestens an Ostern beginnen die Ferien. Die Schülerinnen und Schüler und die Lehrerinnen und Lehrer wissen jetzt nicht, ob es danach weitergeht oder nicht. Gedenkt der Bundesrat hier nächsten Mittwoch Klarheit zu schaffen? Ja, vielen Dank für diese Frage. Wir haben auch die Gelegenheit gehabt, bis letzte Woche zu sagen, dass trotz Diskussion mit allen Spezialisten über die Daten, die wir zur Verfügung hatten, und sie haben auch eine Studie, die externen Spezialisten haben auch eine Studie sehr, sehr rasch und sehr fundiert auch gemacht. Alle waren der Meinung, es war zu früh, um wirklich etwas sagen zu können, über wie es weitergeht. Man sieht die Zahlen, was es bedeutet, es war verfrüht. Aber es ist auch klar, dass jeden Tag, das jetzt kommt und passiert, erfahren wir mehr über diese Situation. Und es ist selbstverständlich klar, dass der Bundesrat sich am Vorbereiten
für die einfach die nächsten Tage und Wochen. Was bedeutet diese ganze Situation ab dem 20.? Weil wir haben am 16. Ich glaube, ziemlich ehrlich gesagt, wir wissen nicht ganz genau, wie die Situation sich entwickeln wird, aber wir haben für 5 Wochen einfach die Maßnahmen entschieden. Andere Länder haben sie gemerkt, es war viel kürzer und die verlängern. Werden wir in den nächsten Tagen das vorbereiten. Ob diese Klarheit so klar kommen kann vor Ostern oder kurz nach Ostern, ich kann es im Moment noch nicht sagen. Das ist wirklich abhängig von der Beurteilung des Bundesrats, aber ich kann auch vielleicht betonen, dass es ist klar am Ende, das haben wir auch immer wieder so im Bundesrat gemacht, ein politischer Entscheid. Aber diese politischen Entscheidungen, die sind immer auf auch wissenschaftlichen Erkenntnissen basiert worden. Es ist nicht so, dass der Bundesrat einen Tag gesagt oder gedacht hat, ja, es wäre gut, eine gute Idee, die Schulen zu schließen und Ansammlungsverbote zu machen. Wir sind nicht ganz allein zu dieser Idee gekommen. Und dieser Dialog zwischen Wissenschaftler und Politik ist sehr wichtig und wird in den nächsten Tagen auch vertieft weitergehen, damit wir wirklich fundiert sagen können, wie es dann weitergeht. Aber ich habe auch die Gelegenheit gehabt, bis jetzt immer zu betonen, schauen Sie, was in China und in anderen Ländern passiert ist. In China es waren sehr harte Maßnahmen. Ab dem Moment, wo diese sehr harten Maßnahmen getroffen worden sind, bis am Moment, wo man es ein ganz wenig lockern konnte, waren 2 Monate. 2 Monate. Und die Maßnahmen, die waren härter, als was wir haben in der Schweiz. 2 Monate und dann man hat ein bisschen gelockert und es gibt wieder mal neue Infektionen. Schauen Sie mal in Europa, die Situation, die wir um uns haben in anderen Ländern, alle die Länder, die verlängern. Niemand hat jetzt gesagt, wir sind schon in einer Situation, wo wir es eröffnen können. Ich will nicht sagen und nicht vorgreifen, was der Bundesrat und die Wissenschaftler werden sagen in den nächsten Wochen. Aber ich meine, es geht nicht so schlecht. Wir meistern mehr oder weniger die Situation gut. Ich meine, jede Person, die wirklich zum Spital braucht und eine Behandlung braucht, die hat Zugang zu den besten Möglichkeiten in der Schweiz. Das ist schon etwas, der wichtig ist. Und wir müssen noch einmal hier das Pflegepersonal und die Spitäler, die Spitaleinrichtungen dafür danken. Aber wieder mal, es ist nicht so wie ein Climb über einen Berg und wenn wir oben sind, wir sind froh. Wir sind nicht froh ganz oben. Wir müssen das meistern auf die längere Zeit und bitte ein bisschen noch Geduld, dass der Bundesrat die Zeit gehabt hat, wirklich auf die Zahlen mit neuen Erkenntnissen fundiert und basiert etwas dazu sagen kann. Prochaine question, Monsieur Moser. Ja, ich habe eine Frage an Herrn Cassis oder an Herrn Lenz, je nachdem. Es geht um die Rückreisen da. Es sind ja sehr viele Leute zurückgebracht worden. Weiß man eigentlich, wie viele von diesen Leuten erst ab dem 13. in die Ferien gegangen sind oder Anfangs März? Hat man da eine Übersicht? Und vor allem, wer bezahlt dann die Kosten am Schluss? Bezahlen das die Leute, die man zurückgeführt hat, selber? Ja, danke für die Frage. Ich weiß nicht, ob wir die Zahlen haben, wahrscheinlich nicht, wann sie in die Ferien gegangen sind. Zum Teil schon viel früher, zum Teil tatsächlich im März. Haben wir so, aber wirklich allfällig. Wir haben keine Buchhaltung richtig. Ja? Ich habe auch nichts davon gesehen. Jetzt zur Finanzierung dieser Flüge. Wir haben zu Beginn kommerzielle Flüge benutzt und gewisse Vereinbarungen gemacht, aber sehr bald haben wir selber Flüge gechartert. Das ist bei Swiss oder bei Edelweiss. Das heißt, wir vorfinanzieren den Flug, sonst fliegen sie überhaupt nicht. Sie wollen das Geld. Dann fliegen sie, wir schauen, dass sie die Diplomatic Clearance bekommen zum Landen und zum Abfliegen. Das ist gar nicht gegeben. Ich habe mit vielen Ländern persönlich Kontakte haben müssen, damit es klappt, weil zurzeit ist in vielen Ländern einfach Stopp. Und wir hatten gestern mit Marokko noch ein relativ großes Problem. Und dann werden die Leute in diesen Hotstop versammelt und zurückgebracht. Und die Rechnung kommt nachher nach Hause. Der Flugticket muss dann gerechnet werden, ausgehend aus den Kosten des Fluges. Die Leute bekommen eine Rechnung und zahlen die Rechnung dann von zu Hause. Dann kommt schon die nächste Frage, wie viel nicht zahlen oder wir zahlen werden. Das werden wir sehen, wir sind jetzt dran. Aber das ist auch so entschieden worden, damit wir vernünftige Preise, wir werden sicher nicht Billigpreise verrechnen können, das liegt es nicht drin. Aber wir werden auch nicht überteuerte Preise verrechnen können, sonst geht es nicht. Im Departement haben wir zurzeit eine
ein Betrag von 20 Millionen als Defizitgarantie für diese Operation gestellt. Vielen Dank. Oui, Madame. Oui, j'ai des questions sur les restrictions d'exportation des biens médicaux. Donc, je voulais savoir si ça concernait seulement les biens qui sont produits en Suisse ou ceux qui sont aussi en transit en Suisse. Ça concerne, à ma connaissance, mais M. Albrecht pourrait peut-être encore compléter, tous les biens qui sont en Suisse en ayant été dédouanés, c'est-à-dire tous les biens qui sont entrés sur le territoire suisse. Et du coup, est-ce que ça concerne aussi les pays européens avec qui il y a des accords, notamment pour faire passer les livraisons de matériel de protection et autres? Alors encore une fois, à ma connaissance, et M. Albrecht pourra compléter, non, ça n'est pas le cas. On a une situation qui est différente avec les pays européens, qui a été préparée ainsi. M. Albrecht, à ce sujet peut-être. Vielen Dank für die Frage. Das ist korrekt. EU-EFTA-Länder sind ausgenommen, solange sie das Gleiche tun wie wir. Also es ist in der Verordnung vorgesehen, dass man, wenn die EU Maßnahmen ergreifen würde, könnten wir die gleichen Maßnahmen nachziehen. Darf ich vielleicht hierzu noch etwas sagen? Zu Beginn der Krise haben wir relativ viel Blockaden gesehen, auch in EU-Ländern. Und das war Stopf aus Deutschland, aus Frankreich, aus anderen Ländern. Und da war noch keine allgemeine Regelung der Europäischen Union. Dann hat die Europäische Union tatsächlich das Ganze geregelt, weil sie gesehen hat, es ist ein Chaos unter EU-Mitglieder, also ähnlich wie wir es unter Kantonen hätten. Deshalb auch diese Zentralisierung jetzt der Kauf der Medikamente und des Schutzmaterials. Und dann war die große, zum Glück haben wir es realisiert, dass wir ausgeschlossen gewesen wären von dieser EU-Regelung. Und da konnten wir genau in diesem Zeitpunkt intervenieren und dafür sorgen, dass wir nicht ausgeschlossen, sondern gleich behandelt werden. In return wollte natürlich die Europäische Union, dass wir sie nicht ausschließen. Auch die Regelung von heute schließt demzufolge nicht die Europäische Union und die EU-Länder. Da spüren Sie auch diese internationalen Gleichgewichte und Beziehungen, worauf wir wirklich sehr beachten müssen. Prochaine question, Madame Gall. Ja, eine Frage an Herrn Maurer. Haben Sie Schätzungen oder Hinweise, wie viele Missbräuche es bei den Kreditvergaben eventuell gibt? Und gibt es auch Hinweise, man hat ja jetzt schon Maßnahmen ergriffen, ob diese jetzt zurückgegangen sind, diese Missbräuche? Wir haben ja von Anfang an Maßnahmen beschlossen, sie auch durchgeführt, Erfahrungen ausgetauscht mit den Banken, eigentlich täglich, was passiert. Nein, ich kann es Ihnen nicht sagen, aber es tauchen immer etwa die gleichen 5 oder 10 Räubergeschichten auf, die ich auch in den Medien lese oder die zu mir kommen. Es sind immer die gleichen Geschichten und daher schließe ich eher, dass es nicht so viele sind, aber die Versuchung ist wahrscheinlich schon so. Aber ich glaube, wir können das im Moment vernachlässigen und dem nachgehen, weil wir haben ja die Möglichkeit, das in den nächsten Monaten zu untersuchen. Wir können Fehlbare dann dafür belangen, mit Bußen, mit Forderungen, sogar strafrechtlich, wenn beispielsweise Unterschriften oder so gefälscht worden wären. Das müssen einfach diejenigen wissen, die ein solches Gesuch stellen. Ich gehe davon aus, dass das eine sehr, sehr tiefe Zahl ist von diesen 70.000. Auch daraus zu schließen, es werden ja doch relativ viele Gesuche bei den Banken abgelehnt. Weil die Banken sind ja nicht naiv, sie haben ihre Adresskarteien, sie wissen, wer in Betreibung steht, wer allenfalls Verlustscheine hat, wer irgendwo kommt und das wird dann einfach klipp und klar abgelehnt. Also ich denke, das Potenzial ist grundsätzlich vorhanden, aber was tatsächlich dann auch ausgeführt wird, ist nach meinem Dafürhalten sehr klein. Monsieur Hessler. Ich habe eine Frage an Herrn Bundesrat Cassis. Am Anfang der Krise gab es ja Telefongespräche intensive mit Luigi Di Maio über die Frontalieri und ich habe mir dann die Frage gestellt, wie nahe ist die Zusammenarbeit mit Italien, wie heiß ist der Draht zwischen Rom und Bern? Es war an jenes Wochenende sehr heiß, selbstverständlich, aber seitdem haben wir regelmäßigen Kontakt, das letzte Mal gestern telefonisch. Es geht zum einen um die Regelungen, die wir jede Woche treffen im Bundesrat und das Verständnis dafür Norditalien natürlich, weil sie ihrerseits unter Druck stehen von den Gemeinden aus der norditalienischen Region,
die das Gefühl haben, unsere Bürger sind ungenügend geschützt, wenn die in diese Schweiz gehen, wenn sie nicht so wie das Tessin tickt, sondern wie die restliche Schweiz. Und da sind eben, ich glaube, es ist schwierig, Verständnis dafür zu schaffen, aber da gibt es eine ganze Welt, die darüber diskutiert und schaut und Briefe schreibt und unglaublich. Aber es geht gut, der Draht ist nicht heiß, aber ist regelmäßig und wir sprechen natürlich auch über die Bedürfnisse Italiens, humanitäre Hilfe. Die Situation vor allem in der Provinz Bergamo und Verona ist natürlich dramatisch. Und sie haben viele Bedürfnisse und Sie haben vielleicht gesehen, wie viele Hilfeleistungen nach Italien in diese Woche geflogen sind, sogar von der Ukraine, von der Türkei und so weiter. Und wir sind im Gespräch hier, um auch Hilfeleistungen zu machen. Nous prenons une question au téléphone. Parlez bien dans votre téléphone, Monsieur Nebel. Oui, bonjour. Une question concernant l'ordonnance sur l'approvisionnement en biens médicaux. J'aimerais comprendre un peu son utilité. Est-ce qu'il s'agit juste de répartir le matériel entre les cantons ou est-ce que ces prochains jours, semaines, la Confédération va utiliser cette nouvelle base légale pour procéder activement à des achats beaucoup plus importants que jusqu'à présent de matériel médical à l'étranger de façon centralisée en assurant y compris le suivi logistique? Alors, tout d'abord, d'une part, il s'agit de pouvoir avoir la transparence sur ce qui existe ou pas dans le pays. Il y a cette obligation, ou cette Meldepflicht, cette obligation d'annoncer ce qui existe, de manière à ce qu'on puisse avoir autant que possible une vision, une idée précise de ce qui existe déjà, de manière à pouvoir aussi cadrer au mieux les besoins. Les achats sont en réalité déjà possibles aujourd'hui. Il n'y a pas besoin en soi d'une telle base légale pour les réaliser, mais naturellement, ça aide d'avoir une certaine règle sur, dans le fond, la transparence et puis ensuite une éventuelle répartition qui devrait pouvoir se faire. Et la Confédération va continuer, mais elle le fait indépendamment de la mise en place de cette ordonnance, va continuer à acheter tout ce qui est disponible et qui est nécessaire actuellement. Les autres mesures, pour ce qui concerne les limitations d'exportation ou les réquisitions, évidemment, l'objectif, c'est de ne pas l'utiliser, si je peux le dire ainsi. L'objectif, c'est de ne pas l'utiliser, mais on ne peut pas exclure aujourd'hui que nous arrivions dans une situation où, pour des raisons de santé publique et pour des raisons, dans le fond, de défense des intérêts nationaux, nous devions pouvoir faire recours à telle mesure. Mais l'objectif, c'est de ne pas l'utiliser, sauf si c'est absolument nécessaire. Prochaine question, Monsieur Storni. Avrei una domanda al consigliere federale Cassis. Ha detto per quanto riguarda i rimpatri non è stata un'operazione facile. Dove erano le difficoltà principali? Vi saranno altri 5 voli, se ho capito bene, e poi si potrà considerare conclusa questa operazione. Dopo non ci saranno più svizzeri all'estero che devono o vogliono tornare. E forse, se posso aggiungere un'altra domanda, ha detto per l'accoglienza di pazienti gravemente malati vi sono delle richieste dall'Italia. Se la Svizzera dovesse accettare questa richiesta, dove verrebbero curati questi pazienti? Nella Svizzera italiana per questioni di comprensione, cosa che sembra difficile, o altrove? Grazie per le due domande. La prima, dunque l'operazione non è finita, è in pieno corso. Vi ho detto appunto fino ad oggi questi 16 voli con oltre 3.700 persone che sono state rimpatriate, di cui 2.100 cittadini svizzeri e altri dei paesi limitrofi. Noi continueremo con questa fase di rimpatrio fino a che c'è un bisogno. La domanda è quanti cittadini svizzeri hanno bisogno e dove sono. È una domanda alla quale non abbiamo una risposta precisa, per questo a più riprese ho fatto degli appelli per iscriversi all'app Travel Admin, perché grazie a quella possiamo sapere chi è dove nel mondo. Poi non tutti vogliono tornare in Svizzera, non è obbligatorio tornare in Svizzera. Come abbiamo proceduto? Per priorità, cioè dove c'era più bisogno e più richiesta, dove c'erano più persone in attesa e dove gli Stati ci hanno annunciato che avrebbero chiuso più rapidamente le frontiere. Quindi qui c'è stato un enorme lavoro del signor Lenz e del Krisen Management Centrum, che voi tutti conoscete perché è qui ogni 2 giorni a rispondere alle vostre domande, e con una 50ina di persone che stanno lavorando giorno e notte da un mese per tenere in piedi tutta questa organizzazione. Oggi siamo scesi, quindi stimavamo, non sono cifre sicure, ma stimavamo tra i 20 e i 25-30 mila gli svizzeri turisti o d'affari all'estero, da qualche parte nel mondo.
al massimo abbiamo avuto iscrizioni per 17.000 attivi, viaggi attivi tramite la app, e adesso siamo scesi a circa 10.000, se non mi sbaglio, a 10.000 in questo momento. Quindi sono ancora 10.000 in questo momento che notificano di essere nel mondo da qualche parte, ne abbiamo rimpatriati 2.500, quindi vediamo cosa succede nei prossimi giorni. Noi andremo avanti finché c'è un bisogno. Questa è la seconda fase che ha seguito la prima fase, che era l'appello a rientrare con le proprie forze, e oggi vorrei anche approfittare per ringraziare tutti i cittadini e le cittadine che sono entrati con le proprie forze. Avete sicuramente riportato di qualche insoddisfazione, ma ci sono state centinaia e migliaia di persone rientrate, contente di essere state informate, che si sono arrangiate a tornare in Svizzera. Adesso quelle che stiamo rimpatriando non sono riuscite a farlo, quindi dobbiamo aiutarle. E la terza fase sarà quella in cui non possiamo più rimpatriare. Quindi l'unica possibilità che avremo è di gestirle, aiutarle, sostenerle con i nostri servizi consolari delle 170 rappresentanze che abbiamo nel mondo. Anche finanziariamente cominciano ad arrivare qualche richiesta di soldi, perché non funzionano più le banche, perché non arrivano i soldi per tempo. Vengo alla seconda domanda. L'Italia ha lanciato un appello a tutti i paesi limitrofi, possibilmente di essere aiutata con materiale, va dalle mascherine ai respiratori, agli abiti, ai guanti, a tutto quello che è materiale di protezione, con personale. Avete in mente forse Cuba, che ha inviato all'Italia dei medici, con infrastrutture, letti di cure intensive, tende per fare degli ospedali da campo, eccetera. Insomma, in qualsiasi modo, e anche con pazienti che possono essere trasportati all'estero. Diversi paesi hanno già accolto pazienti italiani, noi stiamo valutando. Dove potremmo farlo? Certamente non là dove il sistema è già molto sollecitato, come il Canton Ticino, anche se evidentemente dal profilo linguistico sarebbe più facile. La stessa cosa con i francesi, li abbiamo presi dove ci sono capacità, dove ci sono disponibilità. È un gesto di solidarietà importante che possiamo fare fin tanto che abbiamo abbastanza capacità libere, ed è un gesto che sicuramente crea molto goodwill nelle relazioni bilaterali. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Monsieur Gaffner, prochaine question. Hat der Bundesrat diskutiert? Wir hören Sie immer noch nicht. Es geht. Jetzt geht es. War wahrscheinlich die Technik, Entschuldigung. Hat der Bundesrat heute über Medikamentenversand, Handel diskutiert und Entscheidungen getroffen? Da gibt es ja eine Auseinandersetzung zwischen den Apotheken mit festen Standorten, die jetzt auch Medikamente verschicken, und jenem Unternehmen, das das bereits tut. Nein, es gab keine Diskussion dazu. Prochaine question, Monsieur Kocher. Monsieur Maurer, vous nous avez déjà dit que c'est difficile de faire des pronostics, mais quand même, aujourd'hui, vous renforcez les mesures pour contrôler ces prêts. Donc ça veut dire que vous reconnaissez qu'il y a un risque qu'une partie non négligeable de ces prêts ne soit pas remboursée, enfin de ces cautionnements. Est-ce qu'on ne peut vraiment pas estimer ça? Et puis, est-ce que vous pouvez dire quelque chose aussi sur les risques pour les entreprises elles-mêmes qui prennent ces prêts? Est-ce que c'est quelque chose que vous tenez en compte? Ich habe Ihnen schon bei der Vorstellung des Paketes gesagt, dass wir einen Missbrauch nicht ausschließen können, weil wir in dieser Dichte der Gesuche nicht alles im Detail kontrollieren können. Das Risiko ist grundsätzlich nicht größer geworden. Wir haben jetzt erste Erfahrungen gemacht, auch aufgrund von Rückmeldungen aus dem Bankenbereich, Hinweise darauf. Und wir werden das jetzt noch etwas straffer kontrollieren, auch zusammen mit der EFK. Gefahren für jemanden, der falsche Angaben macht, ist klar. Er kann bestraft werden mit einer Geldbuße bis maximal 100.000 Franken. Und sollte das auch strafrechtlich relevant sein, also gefälschte Angaben, wissentlich falsche Unterschriften, dann ist das auch strafrechtlich relevant und allenfalls sogar ein Offizialdelikt. Für die Firmen, die solches machen, gilt grundsätzlich das Gleiche. Also wenn eine Firma falsche Angaben macht, dann ist derjenige, der diese Angaben macht, haftet der. Aber ich glaube, noch einmal,
natürlich besteht die Möglichkeit, aber das Verfahren, das wir haben mit diesem Gesuch, mit dieser Prüfung der Bank, schließt es eben doch weitgehend aus, weil der Gesuchsteller geht in aller Regel zu seiner Hausbank, dort kennt man ihn, dort hat man jahrelange Beziehungen und dort wird man feststellen, wenn Unregelmäßigkeiten vorhanden sind. Und bei neuen Gesuchen, also bei neuen Gesuchstellern, die man nicht kennt, geht das Verfahren dann durchaus 2-3 Tage, bis man alle Abklärungen getroffen hat. Das war aber von Anfang an so und wir geben dem einfach noch etwas Gewicht, nachdem man mir mindestens sagt, in den Medien sei das die große Geschichte. Für uns ist es das nicht, aber die Finanzkontrolle will diesen Prozess auch begleiten jetzt. Wir müssen aber schon auch sehen, oder 70.000 Gesuche in 8 Tagen, bis Sie da jedes dann im Detail noch geprüft haben, das kann dann schon Wochen gehen, bis man vielleicht jemandem auf die Schliche kommt. Aber das Netz ist so gespannt, da kommt niemand raus. Das muss einfach jeder wissen, der jetzt zuhört oder der ein Gesuch stellt. Also versuchen Sie es nicht, wir sind auf alle Fälle am längeren Hebel. Monsieur Friedli. Ich hätte auch noch eine Frage an Herrn Maurer. Sie haben jetzt gesagt, es seien 14 Kredite für 14 Milliarden in etwa verbürgt bereits. Sind das immer noch nur Kredite der ersten Fazilität, also bis 2,5 Millionen, oder hat es da jetzt auch schon von der nächsten Kategorie drin? Und dann anschließend noch, es gibt ja auch Gesuche von großen Firmen, ich nehme an namentlich aus der Luftfahrt. Können Sie ein bisschen sagen, wie viele da vorhanden sind und wie weit da die Gespräche schon gediehen sind? Es sind, wie wir erwartet haben, primär Gesuche von kleineren Firmen. Es sind inzwischen aber auch größere bewilligt worden, also die bis allenfalls 20 Millionen gehen könnten. Die kommen jetzt die brauchen etwas mehr Prüfung, weil die Banken dort auch dieses Risiko von 15% übernehmen, geht die Prüfung dort länger. Aber sie sind jetzt in diesen Beträgen von 14,3 Milliarden auch enthalten. Die Frage, was passiert mit den größeren Firmen, hat der Bundesrat noch nicht entschieden. Ich denke, die Stoßrichtung geht dahin, dass man sagt, was für die Infrastruktur des Landes relevant ist, kann durch den Bundesrat geprüft werden. Aber der Bund wird sich nicht verantwortlich fühlen für jede Firma in diesem Land, weil da gibt es Eigentümer, da gibt es Aktionäre und die haben primär für das Risiko aufzukommen. Wir haben diese KMU im Blick und werden wohl auch dazu bleiben. Bezüglich Swiss ist das etwas kompliziert. Sie wissen, es besteht eine Arbeitsgruppe, es braucht hier eine Koordination mit Deutschland, auch mit anderen Ländern, weil innerhalb des Lufthansa-Konzerns sind auch österreichische Luftfahrtgesellschaft dabei, die belgische ist dabei. Das werden wir koordinieren müssen und der Bundesrat wird dann an einer nächsten Sitzung entscheiden, ob und in welchem Umfang er die Luftfahrtindustrie unterstützt, beziehungsweise wie weit er dort Darlehen sichert. Aber es ist noch zu früh, um hier etwas in die Welt zu setzen, aber wir arbeiten relativ intensiv daran, aber es ist eine recht komplizierte Geschichte. Prochaine question, Monsieur Moser. Ja, ich habe eine Frage an Herrn Bundesrat Maurer. Es ist mir schon klar, dass der Bund auch nicht Pestalozzi ist, aber vielleicht können Sie mal erklären, mit den Fonds Perdu-Beiträgen, wo Sie da vorhin erwähnt haben, ob das so etwas wirklich vorgesehen ist oder ob das kommt und wenn es kommt, für wen das solche Instrumente vorgesehen sind. Bis jetzt sind keine Fonds Perdu-Beiträge vorgesehen. Ich sehe auch nicht, dass eine konkrete Vorlage diesbezüglich in den Bundesrat kommt. Ich würde, was ich schon gesagt habe, sagen, wir gewähren einmal Darlehen, dort wo sie benötigt werden, zur Liquiditätssicherstellung. Und dann wird es wahrscheinlich in 1-2 Jahren einmal eine Beurteilung geben, ob in einzelnen Fällen eine Rückzahlung nicht erfolgt. Und dann müsste man eine andere Lösung finden. Aber nicht tel quel einfach à fond perdu, weil es ist immer Ihr Geld, nicht meines, oder? Ich gebe es nur aus. Und dort, wo Schwierigkeiten entstehen, könnte man ja auch über einen Schuldennachlass diskutieren, über eine Verlängerung der Rückzahlungsfrist, wie auch immer. Grundsatz gilt, wir geben Darlehen, wir helfen, die Liquidität sicherzustellen.
Und wenn daraus Probleme entstehen, lösen wir sie nicht heute, sondern wenn wir die Situation analysieren können, die Auswirkungen dann wirklich einmal kennen. Wie lange dauert diese ganze Krise? Wer ist besonders betroffen? Und das ist wahrscheinlich dieses Jahr nicht möglich. Also wir werden übernächstes Jahr dann einmal über die Bücher müssen. Aber das ist völlig offen, was damit geschieht. Die Gefahr, Affront-Perdu-Beiträge jetzt zu gewähren, stellen Sie sich vor, wenn wir das machen, dann drücken Sie uns die Türe ein, oder? Ist ja klar, wenn der Bund einfach so Geld verteilt, dann hat jeder diesen Anspruch. Und in dieser Phase, wir sind immer noch zu Beginn einer Krise, müssen wir hier sehr vorsichtig sein. Wir stellen Liquidität zur Verfügung. Es liegt in der Verantwortung der Unternehmung, ob sie damit umgehen kann, wie sie das machen kann. Das sind ja Unternehmer, die machen etwas und der Bund kann diese Entscheide nicht vorwegnehmen. Aber wir nehmen selbstverständlich alles ernst und werden das dann auch wieder prüfen. Aber irgendetwas in Aussicht stellen jetzt, das wäre falsch, mache ich nicht. Madame Gall. Die Reisebüros, die erhalten von der Fluggesellschaft Swiss Rückzahlungen voraussichtlich erst in 3 bis 6 Monaten. Das bringt Kleinstunternehmen in größte finanzielle Schwierigkeiten. Was unternimmt der Bund, damit die Swiss die Zahlungsfrist aktuell nicht derart ausdehnen kann? Im Moment ist das ein Geschäft zwischen der Fluggesellschaft und dem Reisebüro. Wenn das Reisebüro in Schwierigkeiten kommt, liquiditätsmäßig, hat es die Möglichkeit, einen Darlehensantrag zu stellen, den wir dann verbürgen. Aber dass wir hier direkt eingreifen zwischen einem Vertragsverhältnis zwischen einem Reisebüro und einer Gesellschaft, dazu sind wir einfach nicht in der Lage. Wir haben weder das Know-how noch die Leute dazu, sondern die Firma, also das Reisebüro in Ihrem Beispiel, muss entscheiden, ob es Mittel beanspruchen muss, um die Liquidität sicherzustellen. Aber vielleicht muss man dann zuerst einmal mit der Swiss oder mit wem auch immer schauen. Gibt es eine Zwischenlösung, wo auch immer. Wir müssen einfach davon ausgehen, das Wirtschaftsleben läuft und die Partner sind bestimmt. Und primär sind sie in der Verantwortung, Lösungen zu finden. Eine Bürgschaftslösung, ein Darlehen ist der Notnagel, um zu helfen, damit das Gebilde nicht zusammenstürzt. Aber wenn ich jetzt Telefons habe, man verhandelt über Mieten, man verhandelt über Verlängerung, man verhandelt über Aufschub von Rückzahlungen von Darlehen, das alles läuft in der Wirtschaft, das muss auch laufen, weil der Bund ist immer nur die letzte Instanz, die allenfalls vorübergehend helfen kann. Aber alle diese Probleme, die kommen ja natürlich auch zu uns, das ist primär Sache der Partner, der Wirtschaftspartner und die haben Lösungen zu suchen. Und allen geht es nicht so gut, oder? Das müssen wir schon sehen. Und das wird ihnen noch Wochen und Monate lang nicht gut gehen. Und wenn der Bund jetzt überall die Hand bietet für Lösungen, dann muss ich dann bald die Steuern erhöhen und da haben Sie ja dann auch keine Lust. Avant-dernière question, Monsieur Vincenz. Ich habe noch einmal eine Frage, Herr Maurer, wegen dieser Bürgschaften. 40 Milliarden sind es jetzt eben, Sie haben gesagt, es sind Kredite, es ist nicht un fonds perdu, aber dennoch haben Sie auch durchblicken lassen, ein Teil wird dann vielleicht doch verloren sein. Gibt es da irgendeine Vorstellung, wie viel von diesen 40 Milliarden dereinst nicht mehr zurückkommen? Nein, wir machen einfach Planrechnungen. Ich kann Ihnen auch ein Beispiel machen. Wenn es 1% ist, sind es 400.000, das würden wir verkraften. Wenn es 5% sind, sind es 2 Milliarden. Wenn wir 5% verlieren würden, 2 Milliarden verteilt auf 5 Jahre, müssten wir jedes Jahr 400 Millionen abschreiben. Wenn es 10% wären, ich denke, das wäre ein absolutes Maximum, dann wären es 800 Millionen jedes Jahr in den nächsten 5 Jahren, das wir abschreiben müssen. Das ist viel Geld. Aber die Hilfe, die wir leisten, damit Firmen nicht einfach schließen müssen, damit wir nicht einfach Tausende von Arbeitslosen auf der Straße haben, ist in diesem Verhältnis das durchaus wert, was wir machen. Und ich denke, 10% dieser Bürgschaften zu verlieren, das wäre dann schon sehr, sehr viel für mich. Da müssten wir dann Lösungen suchen mit Aufschub der Rückzahlung, mit Nachlass, aber nicht mit einfach einem totalen Verlust. Weil wir sprechen ja dann mit Unternehmern, die ein Risiko eingegangen sind bei der Gründung. Da sollten wir Lösungen finden. Also ich gehe eigentlich davon aus,
dass das für den Bundeshaushalt, auch wenn es den einen oder anderen Verlust gibt, verkraftbar ist, im Budget eingestellt und in jedem Fall die günstigere Lösung ist, als jetzt die Augen zu schließen und Firmen in den Konkurs zu treiben. Das ist der Zweck dieser Soforthilfe. Arbeitet weiter, ihr habt das Geld und wir lösen dann mit der Rückzahlung die Probleme in der Zukunft. Il y a encore deux questions que je vais prendre. Monsieur Geiser, ensuite Monsieur Storni, ensuite nous conclurons. Eine Frage an Consigliere Federale Cassis. Im Milieu der Auslandschweizer gab es offenbar anfänglich zumindest ziemliche Kritik an der Rückführungsoperation, die Sie durchgeführt haben. Hat sich diese Kritik mittlerweile gelegt? Wurden die Probleme gelöst? Und wo sehen Sie Optimierungspotenzial? Danke. Ich glaube, die Tatsache, dass Sie auch so wenige Fragen gestellt haben, ist die Antwort. Es gibt keinen Druck. Es läuft gut. Sie werden nie alle zufriedenstellen. Und in einer Krisensituation braucht man natürlich Flexibilität und Toleranz. Ich bin beeindruckt, wie viel wir Dankeschön-Briefe und Rückmeldungen bekommen haben. Die schreiben aber den Medien nicht, die schreiben uns direkt. Und ich leite sie weiter an meine Mitarbeiter oder sie mir, wenn es wichtige Dinge sind. Und nein, ich glaube, ich kann sagen, im Großen und Ganzen ist es bis jetzt gut gelaufen. Wie gesagt, die erste Phase Appell, da sind viele gekommen. Natürlich haben auch dort ein paar kritisiert, aber das ist normal. Wir sind auch alle Menschen, wir stehen unter Stress. Es läuft nicht wie die Uhr tickt und dann regen wir uns auf und dann jammern irgendwo. Aber im Großen und Ganzen ist die ganze Operation gut gelaufen. Ich bin auch erstaunt, wie bewusst die Schweizer in diese Hotspots sich begegnet haben, gewartet haben, bis der Flug gekommen ist und wie das alles geordnet passiert ist. Also das ist schon ein schönes Gefühl, Schweizer zu sein, wenn man das sieht. Monsieur Storni. J'ai une question pour Monsieur Berset. Plusieurs communes au Tessin, en prévision des vacances de Pâques, ont demandé une fermeture du tunnel routier du Gothard ou du San Bernardino. Est-ce que les appels à ne pas se rendre au sud suffisent ou est-ce que cette option est-elle possible, est-elle concrétisable? La fermeture du tunnel du Gothard, il faut imaginer, c'est quelque chose d'inimaginable. On a besoin de ce tunnel pour le transport des marchandises, on a besoin de ce tunnel pour la circulation dans notre pays des gens. Le Tessin est une partie intégrante de la Suisse et on ne souhaite certainement pas créer un mur maintenant entre le Tessin et le reste de la Suisse. Le signal serait un signal catastrophique. Nous cherchons au contraire une intégration de l'ensemble des cantons et des régions qui forment le pays parce qu'encore une fois, nous devons traverser cette situation tous ensemble. Jusqu'ici, je dois vous dire, j'ai été vraiment très marqué par le fait que ce que nous avons dit, les appels que nous avons faits, ont été entendus, ont été appliqués. Et je crois que si la Confédération et si avec le Conseil fédéral nous disons soyez très attentifs à rester à la maison, ne vous rendez pas au Tessin durant cette période-là, n'allez pas charger en plus le Tessin qui se bat avec beaucoup de force contre cette épidémie en vous rendant dans les villages tessinois, n'allez pas non plus d'ailleurs dans les Grisons, dans les villages des Grisons ou ailleurs en Suisse, restez à la maison. Si on dit cela, si le canton du Tessin et les régions concernées le disent avec la même force et la même vigueur, j'espère bien qu'on va être entendu. Et j'ai eu l'occasion, il y a une dizaine de jours d'ici, de vous dire que cette année, contrairement aux habitudes qu'on connaît du mois d'avril, nous nous attendons à ce qu'il n'y ait aucun bouchon devant le tunnel du Gothard parce qu'il n'y aura pas de fil de voiture pour se rendre au Tessin. Nous espérons véritablement que ce sera possible de faire en sorte que cet appel soit entendu. Nous devons travailler ensemble. La fermeture du tunnel du Gothard n'est certainement pas une option. Par contre, les appels à la raison, j'allais dire à la raison et à la mise en œuvre de ces recommandations que nous faisons et que le canton du Tessin a fait aussi nous paraissent être le bon chemin. Et j'espère vraiment du fond du cœur que les prochains jours nous donneront à toutes et à tous raison de continuer sur cette voie. Merci, Monsieur le Conseiller fédéral. Ce sera le mot de la fin. Je vous remercie. Nous concluons ici cette conférence de presse et je vous souhaite à toutes et à tous une excellente fin de journée.